Vierte Stock. Hüt gipfelt Spooky Season in einem grossen Finale namens Halloween. Ob du heute verkleidet an einer Halloween-Party tanzt, daheim gemütlich deinen Lieblingshorrorfilm schaust oder noch einen Kürbis schnitzst. Grusel wird sicher irgendwie ein Teil von deinem Tag heute sein. Aber wieso feiern wir den Grusel und Angst am heutigen Tag so? Das haben sich auch Forschende von der klinischen Abteilung für Psychiatrie von der Uni Graz gefragt. Und erklären das mit zwei Gründen. Der Grusel führt einerseits zu einer körperlichen Reaktion, die Stresshormone ausschüttet, was sich wie eine Art Rush anfühlt. Da wir wissen, dass der Grusel heute nur gespielt ist, wird unsere Psyche in einem geschützten Rahmen gestresst. Und so können wir, wie bei Extremsportarten, den Rausch genießen. Andererseits geht es um die Auseinandersetzung mit der grössten Angst der Menschen, dem eigenen Tod. Halloween selber ist eine Sammlung von christlichen und nicht-christlichen Traditionen und Brüchen, die sich mit dem Tod, aber auch mit der Ehrung der Toten auseinandersetzt. Halloween bietet außerdem die Möglichkeit, in einem sozial akzeptierten Rahmen Tabus von Ekligem und Makaberem zu brechen. Die Forschenden weisen aber auch darauf hin, dass heutzutage auch einfach sehr viel Kommerz hinter dem Ganzen steckt. Was machst du heute Gruseliges? Schreib's uns in den Kommentar. Und Happy Halloween!